Ja. Und damit herzlich willkommen beim nächsten Part von Borderlands. Mit mir, dem Green Jay und dem Smoker. Und mit in der Party ist auch noch unser Mumukan. Dam, dam, dam. Und wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Yeah. Ja. Ah, und ich muss noch YouTube einschalten wieder. Ja. Ich hatte noch nie einen Freund. Zumindest keinen mit zwei Beinen. Gut. Okay, dann. Ja, ich würde sagen, machen wir Hauptstory weiter, oder? Oder willst du noch ein bisschen Nebenstory machen vorher? Ja, wie du willst. Ich habe die manche vielleicht schon, außer die, wo du vielleicht noch von Eden 6 machst. Die habe ich vielleicht noch nicht. Okay. Den Rest müsste ich eigentlich haben. Ich habe noch eine Nebenmission Level 10. Machen wir die zuerst mal noch schnell. Die müsste relativ Weil eben, schnell das gehen. ist ja immer noch Verlauf 1. Und wenn wir nachher Verlauf 2 sind und alle Nebenquests, alles gemacht haben, dann schalten wir im Verlauf 2 garantiert andere Quests, die vorher nicht angezeigt war, auch wenn wir alles machen, frei. Sogar eine versteckte, die es nicht unbedingt anzeigt. Weißt du, irgendeine Tür, wo man muss anklopfen oder man muss draufschiessen oder Granaten tun. Und dann geht die Tür auf einmal auf und dann kommst du zu paar fetten Gegnern. Okay. Das Oder klingt in nicht Borderlands schlecht. 1 hat es auch sowas. Genau in der Stadt New Haven. Und das schaltet sich erst, wenn du alles gemacht hast im ganzen Game. Also die ganzen drei Verläufe. Jede Quest, jede Nebenquest. Oha. Und ich weiß immer Komm noch zu nicht. mir, mein Freund. Nein, eben, es hat viele so Dinge. Borderlands ist rammelvoll davon. Und pro Game, es ist schlimmer geworden. Gell, ich habe im 2 immer noch nicht alles gefunden. Und im Sequel auch nicht. Darum bin ich nach all diesen Jahren immer noch dran. So, also betritt den Keller, ab zu den Kellerkindern. Ja, du weißt ja, KDK, Kinder des Kellers. Voll. Oh, den habe ich vorher übersehen. Ah, siehst du. Sehr gut. Das Lustige ist eben, dass genau das wegen dem Keller, genau das ist die Quest von Borderlands 1. Ich komme besser später wieder. Aha. So geil hat das gepasst. Eben mit dem Kinderwerk. Zeig mir Ja, deine Mann, Geheimnisse. Kellerkinder. So, und ein Kommentar. Wir sind auf drei Zuschauer. Sali zusammen. Und jo, Mike, was geht, Brudi, was geht? Alles klar, Digga, wir sind sogar schon auf vier Zuschauer. Seit mein Fernseher. Nein, ich glaube, ich bin der Vierte, wo mein Fernseher sagt, aber auf dem Handy steht drei. Nein, auf dem Handy steht auch vier. Also, Sali zusammen. Schön. Fatal ist mein zweiter Vorname. Zane Fatal Flint. Du heissest nicht Zane Fatal Flint, du heissest Zane Keller Kindermörder Flint. Hoho. Neugierig, wie dein Einsatz aussieht. Kann ich nachher auch mitspielen? Ja, von mir aus, klar. Kein Problem. Musst mir dann einfach nochmal kurz sagen, wie dein PS-Name ist, dass ich dich kann einladen Oh, wie der explodiert ist. Ich habe einen Schuss gegeben und einfach zugeschaut. Bumm. Und du bist auch noch gekommen. Ah ja. Nein, die sind gerade tief gelevelt voll. Sorry. Die sind sehr tief gelevelt, ja. Du mobst ihn gerade richtig hart, Alter. Du mobst ihn Ja, richtig Mann. Hart. Hey, Oh. weißt du, ist es Hey, da hat's dir noch eine nicht Profi? Spalte. Aber da kommt man nicht rein. Oh, schnell Ah, du immer bist. daneben, Mann. Aber du bist schnell genug. Hallo? Hi! Ah, da. Ah, Glück gehabt. Ah. Hat euch keiner beigebracht zu kämpfen? Ey, aufhören. Das ist nicht cool. Ja, dann holen wir mal den kleinen Helfer da wieder. Ei, Da brech ich nicht durch. Doch. Was denn? Alter, teilweise die schreien so geil, Alter. Ja, Mann. Und sie haben ja auch noch da den Wilhelm Scream eingeführt, Mann. Das finde ich so geil, Alter. Ja, den habe ich schon längstens aktiviert, dass ich am breitesten sehe mit dem Bildschirm. Nein, der Wilhelm Scream. Da, der. Ja, der von Star Wars. Voll. Also eigentlich ist er eben aus einem alten Western. Ja, ich weiß schon, aber ich sag dir mal einfach Star Wars Scream. Ja, voll. Okay, ich müsste ja mal schnell reinschauen in die Option. Die Jagd geht weiter. Ja, da ruft man dort mit der ersten zwei, jeder einzelne von den Troopers. Ja, Mann. Aber es ist halt schon geil. Hi, boys. Hi, boys. Immer noch da. Hallo? Achso, hi. Hi. Ist das kurz okay oder nein? Hallo? Ah. Ja, das hast du. Rief dir das, so werde ich nicht sterben, während ich ihm Kugeln gebe. Ja, eben der geilste finde ich, wenn irgendeiner so sagt, oh, ich kann mich erinnern, ich heiße. Ja, voll. Ja. Ja, der erinnere ich mich auch noch, der Uhr, Uhr. Voll, das ist ein harter Sieg gewesen, Mann. Ja, aber irgendwie kenne ich so viel, wo heißen. Okay, krass. Ah, weißt du, ich mein, der dort, wo ich weggeballert habe, weißt du noch? Ja, ey, gehen wir dort schon Capratch da noch schnell machen. Der ist doch gerade da, yeah. Ja, bringt uns der überhaupt etwas, wenn wir den jetzt nochmal machen? Ja, der hat schon irgendwie Loot, ja. Wir dürfen gerade Pech, dass er kein Legend gehen lässt. Jeder so Boss hat irgendein Legend gehen. Weil solange er sie nicht gehen lässt, kann man auch looten. Aber der hat was da gehen lassen, was ist das? Aha, blau. Violett. Mein. Ja, gehen wir weiter. Ich muss noch in den Keller ein paar Kinder umbringen. Yeah. Wo ist der Keller? Ah, dort, yeah. Wo ein Rattenviech verfolgt mich. Hallo? So, ab in den Keller. Hui. Das ist Red-Schleim. Unsere Spirituosen sollten stark genug sein, sowas aufzulösen. Schieß auf die Fässer und beseitige diese ekelige Plage. Okay. Ekelige Plage. Ich beneide dich, Kammerjäger. Dich belastet kein Eid. Du bist kein Sklave der Sittlichkeit. Jage diese widerlichen Wretches und reiß die noch schlagenden Herzen aus ihren elenden Brustkörben. Es scheint, als wäre dieses Monster an einer Alkoholvergiftung gestorben. Ah, tu mir einen weiteren Schön. Gefallen und bring mir die Leber. Ja, dahinter hat's auch schon eins. Warte, ich Ja, nicht. weide sie aus, mein himmlischer Killer. Streu ihre Eingeweide über die Erde wie Darmkonfetti. Das Tarnkonfetti. könnte praktisch sein, sobald wir den Befall unter Kontrolle haben. Dafür wurde ich geschaffen! Diese Retschleber ist perfekt eingelegt für unsere Zwecke. Und dort hinten ist doch auch noch ein Kadaver. Warte. Vor. Hm? Doch, hier. Hervorragend. Diese eingelegte Retschleber kann ich gut gebrauchen. Ein rechtschaffenes Gemetzel. Finde auch den letzten Retschstock und mach dieser Plage ein Ende. Geh, Je, mein da ist er. blutüberströmter Streiter, geh! Das Massaker wartet. Schön. Oh, wie prächtig! Schick die Bestie schreiend in die Leere! Spalte ihren Schädel und tränke diesen heiligen Ort mit ungeheuerlichem Blut! Ja, ja! Die Qualen Oh. sind berauschend! Ja. Aber ey, der letzte Kadaver musst du machen, damit du siehst, was das genau ist. Ja, voll. Ah, das war mitreißend! Den sechs Stürmen sei Dank, dass du im richtigen Moment hier warst. Wenn die Maliwan-Plage beseitigt ist, werden wir auf dein himmlisches Blutvergießen anstoßen. Schnapp dir den Klöppel und läute die Rauschglocke, um mich zu rufen, wenn du bereit bist. Dich erwartet eine Belohnung. Ich mache euch alle mit Tod bekannt. Ja, da liegt noch einer. Oh, yeah. Geil. Eben, der hat sich mit Rum vollgesoffen oder irgendwas. Ja, dann ist, obwohl, da jetzt eigentlich auch noch einer aus der ist schon weggespawnt mit der Mission. Wenn wir Mönche den Eid der Gewaltlosigkeit leisten, müssen wir all unsere weltlichen Waffen ablegen. Sie werden nicht weit von hier gelagert und ich empfehle dir dringend, was auch immer du brauchst, aus unserem Waffenlager zu nehmen, mein vivisizierender Rächer. Platziere Komm dann zu mir vergiftete zurück. Ratschlebern. Wie können wir das Ja, machen? das ist noch gerade da hinter der Tür. Ah, okay. Nimm nochmal. Ja, Ah. Oho. Und jetzt müsste es bessere Loot geben. Oh je. Ja. Okay, da drin. Hallo Mendel. Ich gebe zu, dass ich ob meines Beitrags zu deiner unbändigen Gewalt zwiegespalten bin. Doch vielleicht Ach ja. sind derartige Vergehen ja der Wille der Stürme. Ja, Hast mir vielleicht. Anlass zum Nachdenken Der Wille der gegeben, Stürme. Kammerjäger. Und Denk drüber Anlass nach. zum Trinken. Ja, Vorsicht, trink drüber das sind nach. Hä, wirklich was? glückliche Stunden. Ah, wie ich sehe, hast du die eingelegten Ratchlebern gesammelt, um die ich dich gebeten hatte. Sí, señor. Sehr schön. Es gibt noch eine Belohnung. Weißt du, diese eingelegten Ratchlebern sind die Geheimzutat für unseren heiligen Fusel. Zu diesem Zweck haben wir immer ein Ratch-Rudel parat. Aber sie konnten sich befreien und machen jetzt die Destille unsicher. Was hast du denn da erschnüffelt? Puh. Ja. Okay. Gut, das wäre abgeschlossen. Dann ab zu der nächsten Mission. Ey, ich komme gerade wieder. Jo. Okay. Eine von der Level 20er. Ist das nächsthöchste. Ah ja, die habe ich extra behalten, um sie mit dem Smoker fertig zu machen, stimmt. Oh. Eden 6, okay. Ja, lasst das nur schon mal. Diese widerlichen kleinen Kevin-Monster vermehren sich rasend schnell. Du musst das Schiff von dieser Plage befreien. Tötet die Kevins. Okay. Kevin. Ja, das sind so. Der Claptrap hat so einen Ratch angefangen zu züchten und hat ihn dann Kevin genannt und der hat sich dann halt vermehrt und dann hat es überall auf dem Schiff so kleine Kevins gehabt. Und dann hast du müssen go Kevins einsammeln. Und jetzt muss ich sie entsorgen und ich habe gewartet, bis der Smoker da ist, um das zu machen. Weil er hat da eben schon mal so genau das Ding gefunden, wo ich sie jetzt muss damit entsorgen, und hat so gesagt, ah, das brauchen wir sicher auch irgendwann einmal noch für irgendwas, muss man sicher irgendwas dort raus tun und so. Und ja, hat er recht und ich habe jetzt herausgefunden, was, und jetzt sollen er zuschauen. Ist er jetzt fertig mit Kacken? Kommt er wieder? Vielleicht. Vielleicht ist er Meine auch Nase reingenommen. juckt. Warum ist das Bild eigentlich gerade so unscharf? Wieder. Jo, was Ja, geht? Ich habe eben vermutet gehabt, dass du reingeplumpst bist, aber nein. So, also Bro, ich weiß, was wir jetzt als nächstes machen. Und zwar die Kevin-Komplexität. Ich habe schon den grössten Teil davon gemacht und jetzt kommen wir zu etwas, wo ich das gesehen habe, habe ich gedacht, nein, da musst du dabei sein. Das mache ich, wenn du wieder da bist. Und Das ist cool. zwar Also, da. eben, Kevin-Komplexität. Ja, voll. Diese widerlichen kleinen Kevin-Monster vermehren sich rasend schnell. Du musst das Schiff von dieser Plage befreien. Und da habe ich jetzt müssen. Ja, Mann, ja, oh, cool, Voll, cool. voll. Dann Der wirst du Kevin sehen, kannst was wir ja. mal gesagt haben, was wir tatsächlich einmal dürfen benutzen. Ja, Mann. Also, ja, ich habe es schon benutzt, aber eben, Aha, du hast es schon benutzt. Ich habe extra gewartet auf dich. Ich habe gedacht, du weißt das noch nicht. Nein, eben, wir haben es ja mal gesagt und ich habe ja letztes Jahr auch kurz ein bisschen gezockt und eben, aber wir haben ja nicht mehr darüber geredet gehabt. Voll. Oh, Nö. schade, schade, ich hätte gar nichts sollen sagen, fuck. Ah. Nein, weil jetzt weisst es ja irgendwie auch irgendwas, oder? Ja, also ist mir klar gewesen, dass man es dort muss rausschiessen dann. Yeah. Alter, am Saugen das Zeug. Willkommen zurück, kleiner Freund. Hallo. Okay. Also, Ah, ja. Entsorge die Kevins. Ich muss die Folge Ja, dann weißt du was? Ich bleib einfach da hinten und lass dir jetzt die ganze Quest machen. Yeah. Voll easy. Ja, ich muss die Folge dann meinem Bruder zeigen. Mein Bruder heißt Kevin, nur so, zum das mal sagen. Kevin allein zu Hause. Ja, nein, er lebt mit seiner Freundin zusammen. Er ist meistens nicht allein zu Hause. Und Nein, sonst ich hat er mein noch jetzt da. Hauskatzen. Das sind jetzt, weißt du, da mit deiner Kevins, er würde dann heißen Kevins allein zu Hause. So, also, beseitigen. Ich habe auch einen Cousin. Wartet, Kevin wartet, heisst. Wartet. Super Zwege sind. Trap, Geil. wenn du das nächste Mal einen unbekannten Organismus an Bord bringen willst, lass es einfach. Pass Und auf, da dass du beim nächsten Mal verschwinden nicht sie mit im Weltall. rausfliegst. Ich sehe nichts. Das sind weg. Dir ist das Sind Schiff schon wieder weg. sicher und weniger da jetzt. ekelhaft, Kammerjäger. Gut gemacht. Du musst nur ein bisschen warten. Ich hasse dich, du Scheißspiel. Also. Wir sehen uns. So, Die größte gut. Sorge von allen Spielern: Inventarbegrenzung. Ich schwöre. So, Eden 6. Ah, alle Viecher schon gekillt. Ja, schon lang, schon lang. Ich habe sie jetzt einfach Ah, entsorgt. shit, Mann. Bei mir hat es irgendwie gebögelt, jetzt habe ich wieder zuschauen und okay, schade. Mann. Ich hätte das nicht einfach nachher rennen. Ja, ich will stehen bleiben, dann rede ich dir nicht rein. Ja, nein, ja. Ja, nein, ja. Wow, auf dieser Map haben wir immer noch hure viel so Map-Missionen. Naja, Ist das nicht normal? Ja, das ist die erste Map von dem Planet. Ich habe schon so viel gesucht und immer noch nicht viel gefunden. Du bist die erste Map von dem Planet. Du! Ja. So treffen wir uns erneut. Erneut. What? Hä, was, what? Ja, what you know it? Nein, erneut. So treffen wir uns erneut. Ah, So eine. ah, ich habe gemeint, what Ciao. you know. I know it. Hä? Wo bist du denn hin? Rune! Mit dem Lift aber. Ah, du bist bereits mit. Hui! Ja. Du hast es so gemacht, dass man kann runterjumpen. Nein! Ah doch, eben, ich komme da. So, was haben wir da? Ah, machen wir gerade Respawn. Hallo? So. Ja, Mann. Bei uns ist das ganz klar geregelt. Ich bin Schütze, Smoker, Fahrer. Er ist einfach besser beim Fahren. Und er macht's lieber als ich, also haben wir beide etwas davon. Komm, Smoker, so schnell wie möglich dorthin, Bro. Ja, stimmt, ich muss zuerst mal auf die Karte schauen, wo wir hin müssen. Zum Blutflatter. Voll, ja, aber die Map ist kompliziert. Wenn ich den falschen Ja, Weg nehme, das kann ist ich so. über den ganzen Kreis fahren. Ja, aber. Okay, wirklich. Nein, dann bin ich praktisch richtig. Also jetzt. Ja, es ist Ich kann nicht ja so weit von da. Voll. Es ist relativ nah, habe ich extra geschaut. Heb ab! Nichts hält dich am Boden. Wie ein Astronaut. Hä, shit, habe ich jetzt doch den falschen Weg? Oh nein, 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 wir müssen da den ist er, da plätten. ist er. Oh, Wer frisst das? Ui, du. Ey! Ah, du hast nicht. Ah, doch. Ah, was läuft? Eben. Ui, der ist Mause. Ab zum Miller. Hup, hup, huppi, hup, hup, hup. Ey. Scheiße. Drei. Voll. Ui. Ey, Mann, heb ab. Oh, shit. Warte. Ich schau schnell an die Karte. Bist wahrscheinlich schon richtig. Ja, voll. Willkommen Was mach zurück, ich? kleiner Hallo? Freund. Falscher Knopf. Schon hure geil, der Boost, Mann. Ja, Mann. Oh, Und eben in der Luft, wenn man am Jumpen ist, ist man wirklich länger da oben. Ja, voll. Und wenn man das noch gleichzeitig macht, Dann noch viel länger. Das ist der Hammer. Ja, Mann. Ehrlich, ich liebe das noch gleichzeitig, all die Autos tunen da und Voll, besonders das Alter. Einrad. Ja, das ist richtig nice, Mann. Oh, ja da, voll. So, Mille! Mille! Unser Planet mag nicht viel hermachen, aber Eden 6 wird von Jacobs verwaltet. Und Du siehst Jacobs cool ist nicht aus, wie die Mann. anderen Konzerne. Es ist eine Familie. Der hat einen geilen Bart. Wir arbeiten Ja, und sie Mann. verhindern, Sieht dass wir übrigens drauf Sieht fast aus wie meine. Jacobs existiert seit Also 200 eigentlich Jahren. genau der Wir gleiche wie dürfen ich. den alten Baum jetzt nicht absägen. Die Lage Ich mach mag auch ein bisschen das vielleicht Spoiler, brenzlig ja. sein, aber die Sumpfbewohner sind stark und wir Nein, lassen Mann, uns nicht einfach eine so Glatze überfallen. hatte ich schon nicht. Ich werde nie vergessen, was du für Coop getan hast, Kammerjäger. Noch nicht. Brille Nein, mit aber dem Bart, sonst sehen okay. die euch schon ziemlich ähnlich. Kannst du auch gleich diese Jacobs Ja, hier schon, nehmen. eben, ausser die Glatze. Voll. Ja, voll, Mann, hey, was läuft, ey? Alter, wir haben dich im Game gefunden. Was so geil. Und dass man dich nicht erkannt hat, man Glatze gemacht. Aber wir haben dich gleich gefunden. Bam! Oh, Smoker! Ja, wenn ihr wollt wissen, wie der Smoker aussieht, so sieht der Smoker aus. Voll, schau, ich verehre ihn total. Wow. Yeah. Und ihr denkt Hallo. jetzt vielleicht, das ist ein Witz, aber das ist kein Witz. Das ist wirklich ziemlich ähnlich. Darum Nein, finde ich ehrlich, nicht, voll. dass der witzig aussieht. Ich finde, der sieht noch nice aus, oder? Cool. Voll. Also, ja gut, der sieht jetzt da halt ein bisschen abgefuckt aus. Aber so einfach Ja, nur eben, den voll. Kopf müssen halt schauen. Genau. Die Glatze müsst ihr auch nicht anschauen. hä? Voll. Also weniger irgendwie Muskeln. So. Das kommt schon, das ist nur langes Nichts tun. Ja. Hey, sonst, Er ich hat sich zeig an dir der gern. Nase gekratzt. Ich glaube, deine Nase juckt, Bro. Dragus sagt dir auch gern, hä, wo ich 200 Kilo schwer gsi bin, hä? Dann, hä? Also, yeah, no comments. Naja, schwer und Ding sind zwei verschiedene Sachen. Ja, klar. Ja. Muckis sind schon da, ich habe keine, ja, So. Ausdauer. Also. Dann machen wir jetzt da mal neues Quest. Ja. So viel haben wir ja nicht mehr. Wenn wir gerade da sind, würde ich sagen, machen wir noch den. Ich glaube, das ist auch auf dem Planet. Ja. Ah, shit. Ja, ja, muss ich die andere Seite so anbringen. Du kannst ganz einfach einsteigen. Tod den Schilden! Bang, oh So. nein. Warte, wo müssen wir hin? Was wie der Flügel ist weg? Was laberst du? Ja, eben, das Schild hat mir den Flügel gekehrt. Hast du das gesehen? Nein, Mann. Nein, Nitro ist alles. Ach so. So. Oh, warte, können wir jetzt da durch? Ah, Wenn die steht frei. Warte mal, vielleicht hat da auch ein Tor. Ja, Mann, yeah. Archimedes, hörst du mich? Der Fettkarren Schön. kommt nicht durch, aber der schon. Ja, darum habe ich auch den da lieber. Mit dem kommst du halt wirklich besser durch. Aber am besten kommst du mit dem Rad da durch. Weil Ja, dort kommst du eigentlich wirklich überall halt durch, wo du auch durchlaufen kannst. Ja, es hat so viele Orte, oder, mit dem Töff auf anderen Maps. Von einem Ort kommst du durch, vom anderen nicht. Warte, shit. warte, warte. Ah, okay, ja, ich habe gesehen. Dort ein bisschen rechts, andere links. Andere links, der links von dir. Ah, Kaktus. Hau ab. Ja, das wirkt jetzt eng. Ja, nein, das geht schon. Oh, was? Die kann ich auch nicht. Oh. Ah, zum Glück haben wir die Reifen, das wäre sonst. Oh. Doch, warte mal. Nein. Ah nein, da bin ich ja schon einmal, habe ich wieder Ja, weißt du, wir müssen eh da dann aufspawnen. Komm zu mir, mein Freund. Oh, wieder zum Jacobs Menschen. Töte. Hey, voll, da hast du ja auch noch zwei Sachen, die du holen müsstest und dann die Geheimtruhe. Okay. Die sind nicht unbedingt weit vom Anfang da. Weil eben, ich habe auch gemerkt, je mehr von du alles machst, von der Map-Herausforderung, kommst du überall ein bisschen besseren Loot über und dementsprechend auch in diesen Truhen von diesen Maps. Da die Finaltruhe. Weil ich habe jetzt auch schon zweimal Legits bekommen. In der Truhe. Ah, schade, man kann Friendly Fire nicht einstellen. Oh, du Sau. Was hast Aber jetzt eben, gerade Ja, da am ups. Anfang, hast du den Turm schon? Crimson Radio. Die sind gerade da am Anfang. Nö, Ein Typhoon Log und das Crimson Radio. nö. Ja, okay. Dann. Und hinten dran hat's gerade noch eben den Map-Gegner, da der versteckte Gegner. Okay, los, gehen wir. Weise mich. Yeah. Ein bisschen da vorne. Dann kommen einfach die Gegner und gerade links und rechts bei diesen Türmen da hat's zwei Sachen. Eben der Ah ja, ich sehe es schon dort oben. Das Radio ist schon da oben. Und dort hinten hat's irgendwie einen toten Claptrap. Okay. So, ab zum Radio. Hol der Radio. Ja, Mann. Hey, das ist... Ah, voll, das ist... Ey, der Witz, oder? Wer hat das Jodeln erfunden? Ja, voll. Ist kein Schweizer oder Österreicher. Nein, nein. Ist ein Japaner gsi, der da in der Ferien war. Ja, sehr. Bruder, bitte erzählen nicht, bitte mach's nicht. Wir kennen den alle und er ist nach wie vor einfach nicht lustig. Hä, aber ich komme da irgendwie nicht raus. Aha, ich muss da raus, okay. Dann hol deine Stereo. Scheiße. Ah, dort komme ich sicher raus. Oder bin ich zu fett? Ah nein, da ist kein Boden, okay, blöd. So, jetzt ist gegangen. Und da geht's weiter rauf. Okay. Hüpf. Oh. Oh, okay. Hassradio. Nein, aber eine Waffenkiste. Oh. So, aber nichts Spezielles drin. Sabotieren. Für die Aufmerksamkeit. Aber Ihr ist. Mikro Hä? zu klauen Warte wird mal, Ihnen ich schau echt nochmal auf der Map. stinken. Aber so richtig übel. Doch, das ist genau da oben. Eben du. Ja, ich hasse jetzt. Ah, shit. Und da hinten müsste gerade irgendwo ein Claptrap sein. Klappen, Trappen. Ja, den habe ich. Das da hinten habe ich. Das Ding, Typhoon-Dings da. Voll, okay. Dann gehen wir halt zu dem Map-Gegner, der ist auch gerade da hinten. Das ist eben, falls du Glück hast, droppt er dir genau die Pistole, die du dir mal angeboten hast. Die du nicht kannst wählen. Weil, ja, sie ist stark, aber sie verbraucht extrem Munition. Okay. Weil du kannst einfach schiessen, Aua. bis sie aufgewärmt ist oder so. Erhitzt. Ah, da hinten, okay. Komm mal. Ja, jetzt hat's einfach gerade viel Gegner. Oh. Was? Der Zwerg hat's überlebt. Drei Kugeln. Aber ich hab's auch gemerkt, die Kleinen haben immer mehr Leben als die anderen. Probieren wir es mal. Ja, die Kleinen sind halt crank drauf, Mann. Das sind Berserker, Alter. Voll. Auch im Real Life Berserker bringst du nicht so schnell platt. Oder hast nicht so schnell platt gebracht. Das sind Hey, halt Babas, ja, klar. die können nix. Ist nicht, weil man klein ist, dass keine Kraft und alles, hä? Wahrscheinlich einfach wie im Real Life Berserker gsi sind, voll auf Drogen. Ja. Ah, Was? Ich habe jetzt gerade einen gekillt, wieso verreckt? Ey, du bist voll. Oh. Ja, was, die andere ist da so stolz, hat mich gekillt, aber ich bin schon lange am Leben, was läuft mit dir falsch? so. Nein, da ist ein fetter Psycho. Oh, Und gerade noch mal so einer. ach so, nein. Yeah. Was? Ein dritter noch? Bin das Gesicht! Wo bist du, wo bist du, wo, wo? Da vorne. In die große Kammer! Oh, das ist fucking Goliath, okay. Sie. Ja. Ah, da. Achso, okay. Ah, Ja, ich find's so grusig. geil, ich schiesse dann ein paar Kugeln an, schau zu und dann macht pop, pop, pop. Ah, ja, ah, nein, Mann, ehrlich. Sobald ich sie nicht mehr kann brauchen kann, gebe ich sie dir wieder. So wie die andere Pistole. Voll easy, danke. Ey, du wirst auch deinen Moment haben mit der Gun. Ey. Weil eben, Ey, warte, gehen wir noch da rein leuchtet was. Oh. Ah nein, das ist nur Pflanze. Warte, ich schau zuerst, wo wir da sind. Ah doch, dort, wir können. Nein, warte, wir haben noch nicht alle Echos. Ich kann da rein alles. Die geheime Waffenkiste. Genau, ich muss nur noch zu der Waffenkiste. Hast du alle Echos? Ja. Eben, die Waffenkiste ist genau da hinten. Wo? Wo? Eben Ja. jetzt da am Ende von dieser Höhle. Da. Ja, dort. Hm? Wenn du alle Echos hast, alle drei, dann, gell? Waffenkiste aufmachen. Ja, sehe keine. Also Du hat hast die schon. zwei anderen schon geholt. Aber, und das Monster auch schon. Nein, das Monster nicht. Ah ja, das können wir sonst nachher noch schnell holen. Auf dem Retourweg. Ist auch nicht weit. Aber Ding ist nicht dort hinten gewesen. Nein, hast du wirklich alle Echos? Ja. Du musst eben auf die Map und dann einfach mit dem Rechtstick über. Und du siehst, was du von der Map, von den Herausforderungen geschafft hast. Also Crew-Herausforderung heisst es. Aber wir sind ja auf der Map. Und jede Map hat ein paar. Außer die erste oder die zweite. Start. Ja. Ah nein, nicht Start, gell? Da. Herausforderung. Ja, Touchpad. So, Touchpad. Rechtsklick oder Steuerkreuz. Also. Gut, dann. Taifun Geheimdepot, 0%, siehst du? Ah, Okay. warte. Hä? Ja, Taifun eben, Loks 0%. 2 von 3. Genau. Die drei brauchst du, damit du das Depot freischaltest. Ja, aber. Aha, nein, ich habe noch einen Claptrap für. Ah, das ist noch ein Claptrap. All die anderen, eben, Mir fehlt noch einer. Nur der Claptrap. Der Claptrap habe ich und von den Loks fehlt mir noch einer und dann die Kiste. Okay. Dann musst du mir einfach nicht zeigen, wo du deine Loks gesehen hast, damit ich dir den dritten kann zeigen. Moment. Also, das Eis-Lok ist so ein bisschen hinter uns. Okay, ich schau schnell Maps. Ja, voll. Das dort beim Turm in der Nähe halt, weißt. Und das andere. Ja, das, wo ganz so ein kleines Stück ist, oder? Voll. Oh, yeah. Und das andere ist da oben, eigentlich direkt fast über dem Claptrap. Wo du schon hast. Ja. Also da vorne hat es ja noch einen Claptrap. Aber hä? Hast du den noch nicht? Ah, warte, der Typhoon-Log, wo du meinst, der erste, ist der, wo wir gerade vorher auch schon gewesen sind. Ja, voll. Okay, dann ich weiss den dritten, den du noch nicht hast. Den, wir gehen gerade schnell. Okay. Wir müssen so kurz da den Aufzug nehmen, weißt du, wieder so eine Art Lift. Ist der auch im oberen Bereich? Ja, ein bisschen, der ist. Also, warte, hat es im oberen Bereich 2? Ja, aber der ist nicht, der ist nur kurz weiter als der, wo du schon hast da, rechts. Wo gerade oberhalb von uns ist, so ein Stück zwei. Der ist auf der anderen Seite, wo da der Kreis ist. Alles klar. Ein bisschen links, so gesagt, nach dem Garten. Weil da oben, gerade oberhalb von uns, ist ja eigentlich so wie der Eintritt in die Villa, Jacobs Villa. Ja. Und das ist einfach ein bisschen links, dort wo wir da den Lift haben genommen, oder? Ach so. Jetzt wollen wir einfach dort. Wieder retour. Jose. Ja. Scheiße, da oben, ups. Hat's grosse Bäume. Du kommst niemals an meine Geheimmischung aus Kräutern und Gewürzen. Niemals! Ich bin ein Frau! Gefertigt auf! Ich komm besser später wieder. Komm doch näher! Ja, aber